Mach ernst! Genau, Shakira, nimm sie an die Leine! Nimm sie an die Leine! Tschüß! Wer will denn Wasser trinken? Die Shakira geht mit der Naomi Gassi. Hat bloß die rausgefahren. Wer kommt her? Naomi auch dann? Genau, sagt, du musst mit mir mitgehen. Na, Schacki, guck, die kann alleine einsteigen. Die kann auch einfach machen, Schackile. So, jetzt gehen wir nach Hause. Jetzt haben wir heute schon genug. Dann sind wir schon müde. Kommt ihr? Naomi, Naomi, komm. Na, komm, Spitzmaus. So, fertig.